Und hier liegen auch schon die Zutaten für die Endmontage. Ja, das muss alles noch rein, aber es ist ja auch noch Zeit bis zum Erz. Und vorher werden wir wohl kaum fahren, denn wir sind eigentlich kälteempfindlich. Der alte Herr Popilius friert nämlich immer. Und beim Offenfahren ist es ja nicht immer warm und die Heizung, naja, da gibt es ja keine.